Bonjour zusammen. Heute reden wir von Farben, von Duft, von Blumen, die uns Frühjahr schenkt. Wir gehen gleich nach Kuddelsen, wo Iris gezicht wären, aber als erstes sind wir hier in Wintershausen. Wie ihr seht, auf einem riesigen Feld Pfingstrosen. Sie sind noch nicht ganz so weit wie in der Kälte, aber bis in ein paar Tagen ist es hier eine wirkliche Pracht. Ein Blumenmeer, nur ein bisschen grün für die Jahreszeit. Aber hier sieht es eigentlich nie wie ein buntes Tulpenfeld aus. Denn jede Blume, die sich hier draussen ganz entfällt, wird für den Sichter verloren. Sie wird immer geschnitten, bevor sie aufgeht. Wenn jetzt normal Wetter wird, das warm wird, dann dem Wurm alle zusammen aufstehen. Und dann ist es für uns zu spät, für sie zu pflegen. Man muss sie holen, bevor sie aufgehen. Zu früh gepflegt entfalten sie sich nicht im Vasen und zu spät welken sie schnell. Das Schneiden ist also eine ganz präzise Kunst. Wenn die Zeit kommt, 500 Blumen pro Stunde, jede sorgfältig ausgewählt. Werden alle geschnitten von Hand mit einem Messer. Ungefähr die Länge, dass man immer Blätter am Stück bleiben. Und nach einer halben Stunde wird das Messer desinfiziert, bei der Krankheit. Die Pfingstrose ist für den Müttertag begehrt. Dieses Jahr wird es ein bisschen knapp, aber so gerade klappen. Letztes Jahr an der Fête des Mères, am Mittag, am Sonntag am Mittag, die letzte Bouquet Piwan verkauft. Der letzte. Und dieses Jahr passen wir und stresst ein bisschen, aber die Natur muss uns kommen. Ich habe es manchmal Klienten, die mit Armen voll Blumen ausgehen, mit den Koffer aufmachen, den Koffer leihen. Das ist so frei, das ist wunderschön. Die Farbe ahnt man noch kaum, von weiß bis rot, auch orange oder gelb. Aber die verschiedenen Grün von den Steck die an, dass hier mehr als 15 Varietäten gedeihen. Wir haben hier eine Varieté, eine Sorte, die heisst Commander. Meine Frau jetzt nicht sogar, weil sie zu groß und zu schwer ist. Das ist eine schöne Farbe, hat leider keinen Geschmack. Dann haben wir neben dran Courage Charme. Das ist noch einmal eine ganz schöne, wie hier schön hoch wird. Einfach zu schneiden ist. Ziemlich Blumen gibt es. Und auch alle 2-3 Ziele gibt es andere Sorten. Und für das Produzenten-Ehepaar ist die Pfingstrose eine wirkliche Liebesgeschichte. Dann wird Blumen, wird das so groß und dann schmeckt es gut. Jetzt im Sommer, wenn es heiß ist, wenn man schneidet und es ist auch heiß, mache ich erst manchmal den Bagger in eine offene Blume und das kält so ab. Es geht nichts Schöneres. Von jetzt ab und bis am 15. Juni findet man die Pfingstrose auf Strasburger Merk, im Bürogroßgeschäft Hoppla und direkt im Geschäft von Wintershausen. 30 Kilometer mehr südlich in Kittelsen gibt es einen Garten, l'Iriseret, für allerhand Schwertlilienbewunderer. Alors ici, sur cette rangée, dans le jardin d'exposition, on a mis les lauréats de la médaille Dyke qui est donnée chaque année aux États-Unis. Et ce qui nous permet aussi, nous, de voir l'évolution de la création des iris depuis les années 1960. Là, vous avez une variété qui s'appelle Art déco, qui plaît beaucoup encore pour les jardiniers qui nous rendent visite, pour une fleur très graphique. C'est une création américaine. Là, on a Douce Rêverie, c'est une création de Richard Cailleux et c'est vrai qu'on a des couleurs très subtiles, assez indéfinissables. Ici, par exemple, on a Noce de Diamant, qui est une création récente, qui est de la famille des Luminata. Donc, c'est ce coloris très particulier avec des éclaircissements sur tous les bords des pétales et des sépales. Der Garten ist das Werk vom Gärtner-Ehepaar, damit das Publikum 700 Sorten Iris entdecken kann, von den ganz niederen, bescheidenen bis zu den raffiniertsten. Und nebenbei versuchen sie auch selber durch die Bestäubung neue Irisarten ans Leben zu rufen. On joue à l'abeille et cette pollinisation, si elle prend, il va y avoir fécondation et ça va créer des graines qu'on va semer et obtenir ensuite des mini-iris qu'on étudiera dans 2-3 ans. Jede Bestäubung gibt bis zu 50 Pflänzchen, jede mit ihren einzelnen Eigenschaften. Et sur ces milliers de pieds qui vont être cultivés, on va peut-être en garder de 5 à 10 qui seront peut-être lauréats pour une création de variétés dans plusieurs années. Die Iriseret ist noch bis am 30. Mai offen. Besucher können ihre Lieblingssorten hier direkt bestellen, sowie auf dem Netz für sie dann daheim pflanzen. Ob er Blumen gerne hat, das hat er uns nicht verraten, aber Veilchen, die pfeifen, das macht ihn glücklich. Der Pascal Schmidt verrät uns jetzt, ob er frech oder frech ist.
Also ich bin der Pascal und bin der Bui-Bui-Koch von dem Restaurant Dessert in Morlaix. Ein Bui-Bui-Koch, das ist der wie alles macht. In der großen Palast in Paris hat man als immer einen Chef und da gibt es einen Second und da gibt es Bauchchef und Arbeiter und ich mache alles. Wo kommst du her? Ich habe immer auf Straßburg in Not bei Straßburg gewohnt, am Schädigen, Kronenburg, Grafenstaden und jetzt in Egelsen. Bist du frech oder frech? Also ich bin frech, weil ich Städtler bin und frech, wenn ich auf dem Land bin. Und dein Beruf? In der anderen bläsieren wir, aber es ist selbst auch. Wenn man gut isst, ist man immer auf dem Damm und hat man immer das Lachen. Hast du auch ein Schimpfwort? Ja, das ist Dreckspatz. Was ist wichtig für dich im Leben? Alle Tage gut gelaunt sind und immer morgen mit Gefühl, mit Maß und Gefühl, was man macht, alle Tage. Und mit Freude. Lieber der Fisch oder lieber der Gehen? Lieber dafür, für wie das geht noch vorkommen. Was ist Glück für dich? Ist allemal, wenn ich die Augen aufmache und mache das Fenster auf und hier die Fälle pfeifen, das macht schon den ganzen Tag.